San Francisco. Jeden Morgen, wenn die Sonne über der Bay aufgeht, habe ich denselben Gedanken. Ich werde den Flüchtenden finden und der Stadt Gerechtigkeit bringen. Also vergiss Tempolimits. Vergiss Ampeln. Aktionskontrolle? Nie gehört. Zur Hölle mit Verkehrsregeln. Und Straßen. Ich brauche nur eins. Ein Auto, das es mit meinem Zorn aufnehmen kann. Ein Auto mit richtig Muskeln. Erlebe die wahre Seite des Fahrens. Ein Auto. Ein Auto. Ein Auto. Untertitelung des ZDF für funk, 2017